Herzlich willkommen, hier ist User Paul mit dem Thema LibreOffice Makro Erweiterung. Eine Erweiterung Extension ist ein Paket, das in LibreOffice integriert werden kann, um bestimmte Aufgaben zu erledigen. Insofern stellt eine Erweiterung so etwas ähnliches wie ein Makro dar. Der Unterschied ist, dass ein Makro eine gespeicherte Abfolge von Kommandos oder Tastatureingaben ist, die ein Anwender selbst erstellen kann. Eine Erweiterung ist auch eine Abfolge von Kommandos oder Tastatureingaben. Allerdings kann der Anwender den Quellcode nicht ändern. An dieser Stelle soll explizit darauf hingewiesen werden, dass es sinnvoll ist, im Internet nach Erweiterungen zu suchen, die eventuell die Fragestellung lösen können, ohne dass ein Makro erstellt werden muss. Erweiterungen können in folgenden Gruppen unterteilt werden. Neue Komponenten und Funktionen, die normalerweise auch ein gewisses Maß an User-Interface-Integrationen wie neue Menüs oder Symbolleisten bieten. Calc-Add-ins, die neue Funktionalitäten für Calc bieten, einschließlich neuer Funktionen, die wie normale eingebaute Funktionen zur Verfügung stehen. Datenpiloten, die direkt in Calc verwendet werden. Diagramm-Add-ins mit neuen Diagramm-Typen, linguistische Komponenten wie Rechtschreibstil und Grammatikprüfung, Dokumentvorlagen und Bilder. Erweiterungen können in fast jeder Programmiersprache geschrieben werden und können einfach oder anspruchsvoll sein. Hinzufügen neuer Funktionen mit Extensions-Erweiterungen. Die offizielle Extensions-Webseite ist extensions.libreoffice.org. Diese Erweiterungen sind kostenlos und von der Community auf ihre Funktionalität geprüft. Um eine Erweiterung zu installieren, gehen Sie folgendermaßen vor. Erstens laden Sie die gewünschte Erweiterung und speichern Sie diese irgendwo auf Ihrem Computer. Zweitens wählen Sie in LibreOffice Extras Extension Manager aus der Menüleiste. Im Dialog Extension Manager klicken Sie auf Hinzufügen. Ein Fenster mit dem Dateimanager öffnet sich. Suchen und wählen Sie die gewünschte Extension aus, die Sie installieren wollen und klicken Sie auf Öffnen. Zum Beispiel Bundesgit.oxt. Erweiterungen haben immer die Dateiendung .oxt. Und Öffnen. Die Erweiterung wird installiert. Eventuell werden Sie aufgefordert, einen Lizenzvertrag zu akzeptieren. Ja, akzeptieren. Wenn die Installation abgeschlossen ist, wird die Erweiterung im Dialog Extension Manager aufgeführt. Um Extensions herunterzuladen, die im Archiv aufgeführt sind, öffnen Sie Extension Manager und klicken Sie auf den Link laden Sie weitere Extensions aus dem Internet herunter. Im Extension Manager können Sie auch nach Updates für vorhandene Extensions suchen. Um eine Extension für mehrere Benutzer zu installieren, benötigen Sie Schreibzugriff auf das LibreOffice Installationsverzeichnis. Kaum mache ich ein Video über Erweiterungen und prompt wird bei Pro-Linux.de auch schon einer erwähnt. Deutsche Bundesgesetzgebung in LibreOffice einbinden, heißt der Artikel. Die Erweiterung greift auf das Git-Archiv vom Open-Data-Aktivisten Stefan Wehrmeyer von der Open Knowledge Foundation zu, wo alle Bundesgesetze im Markdown-Format verfügbar sind. Die Erweiterung, sprich .oxt-Datei findet man hier und zwar hier unten. Ebenso gibt es ein Git-Archiv. Man kann einen Schnappschuss machen, wenn man hier auf den Link klickt, dann die Archiv-Datei herunterladen und entpacken. In der Readme-Datei wird alles erklärt. Die .oxt-Datei, also Erweiterung wird erstellt, wenn man die Bild-Datei, und zwar diese hier, mit Python ausführt. Wie man eine Erweiterung installiert, habe ich schon erklärt, und zwar über Extras, Extension Manager. Dann einfach die Erweiterung hinzufügen. Damit die Erweiterung funktioniert, werden relativ neue Versionen gebraucht. Die Git 1.9, LibreOffice 4.2 und Python 3 und alles, was da drüber ist. Deswegen läuft im Hintergrund auch gerade Ubuntu 14.04 Beta 2. Gebe ich nun ein, G, G, Leerzeichen 1, drücke die Tastenkombination STRG, SHIFT, G, erscheint der erste Artikel des Grundgesetzes. Und so weiter. Das war Joseph Paul von OpenScreenCast. Ciao und viel Glück! Vielen Dank! Vielen Dank.